Soraya aus dem Arabischen bedeutet kleiner Schatz oder Licht der Sterne. Ein Name wie ein funkelnder Diamant für Katzen, die dein Leben erhellen und bei denen jeder Besuch nach dem Namen fragt. Und schließlich Alva aus dem Altnordischen, Naturgeist oder Elfe. Dieser Name verbindet deine Katze mit der wilden Natur und passt zu verspielten Samtpfoten, die jeden Sonnenstrahl jagen und in jedem Karton ein Abenteuer sehen. Jeder dieser Namen schafft eine emotionale Verbindung zwischen dir und deiner Katze. Er unterstreicht ihre Persönlichkeit und macht sie zu einem Individuum mit Geschichte und Bedeutung.